Sehr gut, Nippo. Höher! Ich warte am Dock auf ihn. Ich warte am Dock auf ihn. ich war nicht sicher ob ihr kommt ich wollte mit euch reden arbeiten wir zusammen können wir die übrigen mongolen vertreiben unsere heimat wieder aufbauen das ist nicht eure sache der shogun hat den sakai clan aufgelöst von heute an seid ihr nicht länger samurais ich habe alles geopfert für mein volk und ich würde es wieder tun neue samurais kommen als ersatz für die verlorenen sie übernehmen land und anwesen ich muss meinem heim lebe wohl sagen reitet mit mir so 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 bleibt ihr der sito von tsushima ja gut sie geben erst auf wenn sie ganz japan erobert haben in den jahren die wir noch bleiben werde ich das zu verhindern suchen ich hatte gehofft wir könnten das gemeinsam tun als vater und so ihr könnt wieder heiraten eine neue familie gründen ja das ist wohl wahr sieht aus als brauchte er hilfe ihr da lasst uns helfen macht euch keine umstände meine herren das schafft ihr nicht allein ihr seid viel zu gütig der schlamm ist dicker als man meint der wagen ist schwer beladen wo wollt ihr hin yogaku die armee des geistes ist dort oben er hat eine armee nicht gehört sie segeln mit einem sturm im rücken richtung mongolen steppe dort brennen sie alles nieder äußerst beeindruckend mehr kann ich ihnen nicht bieten ich hoffe dass hilfe dann lasst euch nicht aufhalten danke meine herren yogaku ist weit von hier haltet euch vom morast fern und den mongolen werde ich ich weiß nicht wovon er da redet nicht hier folgt ich habe keine armee jeden tag schließen sich mehr menschen eurer sache an der shogun ist besorgt ich bin besorgt ihr habt nichts zu befürchten wenn die neuen clans ankommen wird das volk ihren samurai folgen oder sie im namen des geistes betrügen das lasse ich nicht zu sie hören auf mich hat euch mehr widersetzt jinn mein vertrauenswürdig der krieger ihr habt unser volk gelehrt seinen anführer zu trotzen weshalb glaubt ihr eure anhänger würden euch gehorchen genug geritten kommt mit mir wie ihr wünscht der friedhof meiner familie die ruhestätte von sieben generationen von sakai darunter eure mutter und mein vater wir müssen ihnen ehre erweisen so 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 das wird mir fehlen mir auch so der shogun hat euch zum verräter erklärt er befahl euch mich zu töten der geist ist gesetzlos er lehrte das volk den anführern zu trotzen sich zu wehr zu setzen mit gift etwa ein geschenk das ihr dem feind gab ich musste verhindern dass unsere leute sinnlos sterben ihr habt keine ehre und ihr seid ihr sklave ihr wart mein sohn jetzt muss ich die shimura linie ohne euch fortführen eine neue familie gründen und mein kopf ist der preis ihn zu nehmen ist meine strafe und unser letzter gemeinsamer tag wunderschön es ist zeit schreibt die letzten worte des sakai clans und der shimura clans schreibt die schreibt die Ich bin froh, ich bin froh. Augen sahen meinen Schmerz. Schicksal trennt unsere Seelen. Erlöst uns der Tod. Eure Eltern sind immer bei euch. Ja, Onke. Ich lehre euch. Ihr werdet zum stärksten Krieger des Sakai-Clans. Ich nehme euch auf wie meinen Sohn. Bereit? Ich bin bereit. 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 Und ich bin bereit. Ich bin bereit. Ich bin bereit. Das war's. Die Wunden, die ihr meinem Geist zugefügt habt, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Ich will euch nicht verletzen. Es tut mir leid. Ich muss dem Shogun gehorchen. Ich muss dem Shogun gehorchen. Die Wunden, die ihr meinem Geist zugefügt habt, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Ich muss dem Shogun gehorchen. Ich muss dem Shogun gehorchen. Das ist mein Versagen. Dies ist nicht meine Rache. Es ist meine Strafe. Ich muss dem Shogun geworchen. Ich muss dem Shogun gehorchen. Verzeiht mir, Jenny. Ich will euch nicht verletzen. Die Wunden, die ihr meinem Geist zugefügt habt, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Ich muss dem Schuppe ungeheißen. Ich muss dem Schuppe ungeheißen. Ihr wollt Rache. Mein Versagen. Dies ist nicht meine Rache. Es ist meine... Ich muss dem Schuppe ungeheißen. Ich muss dem Schuppe ungeheißen. Es tut mir leid. Die Wunden, die ihr meinem Geist zugefügt habt, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Lasst mich in Frieden gehen. Ich crouch an. Ich musst den Schuppe ungeheißen. Ichりge ich. Ich Das ist nicht meine Rache, du mein Versagen. Das ist nicht meine Rache, es ist meine Rache. Verzeiht mir, Jin. Ich muss dem Shogun gehorchen. Ich muss dem Shogun gehorchen. Die Wunden, die ihr meinem Geist zugefügt habt, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Ich muss dem Shogun gehorchen. Ihr wollt Rache, du mein Versagen. Dies ist nicht meine Rache, es ist meine Strafe. Lebt wohl, mein Sohn. Lasst mich in Frieden gehen. Das ist nicht meine Rache. Die Wunden, die ihr meinem Geist zugefügt habt, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Ich will euch nicht verletzen. Ihr wollt Rache, du mein Versagen. Dies ist nicht meine Rache, es ist meine Strafe. Geist zugefügt habt. Ihr liest mir keine Wahl. Lasst mich in Frieden gehen! Ihr liest mir keine Wahl. Ich will euch nicht verletzen! Die Wunden, die ihr meinem Geist zugefügt habt, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Ich muss dem Schokunen gehorchen. Engel. Hier, bin ich gl Yeah! Ich bin noch almoh anschauen. Die Wunden greift die Hände in der Schatten. Lief es vor, mein Zool. Lasst mich in Frieden gehen! Es tut mir leid. Ich muss dem Shogun gehorchen. Die Wunden, die er meinem Geist zugeführt hat, heilen niemals. Wenn ihr mich tötet, werden sie nur schlimmer. Lasst mich in Frieden gehen! Ich bin Frieden. Ich wollte Rache, mein Versagen. Dies ist nicht meine Rache. Dies ist nicht meine Rache. Ehrt mich mit dem Tod eines Kriegers. Ich habe keine Ehre, aber ich werde nicht meine Familie töten. Der Geist wird zeitlebens ein Gejagter sein. Ich weiß. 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 Amen. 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 Amen.